Liebe kann also selbstvernichtend sein, weil Liebe im Grunde bedeutet, dass jemand anders viel wichtiger geworden ist als du selbst. Es ist süß. Es zieht dich hinein. Du weißt, dass es nicht das ist. Du wirst all deine Freiheit verlieren. Du wirst alles verlieren, was du hast. Du kannst nicht. Du kannst nicht mehr tun, was du in deinem Leben tun willst, sobald du zu jemandem "Ich liebe dich" sagst. Du kennst alle Fallen, aber du wirst trotzdem hineingezogen, weil es süß ist. Es ist ein süßes Gift, ein sehr zuckriges Gift. Deshalb haben wir gesagt, es ist selbstvernichtend. Denn wenn du dich nicht selbst vernichtest, wirst du niemals Liebe erfahren. Ein Teil von dir muss sterben. Wenn nicht alles von dir, sollte zumindest ein Teil von dir zusammenbrechen.